Nun häkle ich die Schnauze für das Babykänguru. Dafür nehme ich einen weißen oder grauweißen Faden und häkle einen Fadenring aus vier festen Maschen. Ich ziehe den Ring zusammen und häkle in der zweiten Reihe jede Masche doppelt, sodass ich acht feste Maschen habe. Ich beende die Schnauze mit einer Kettmasche und ziehe den Faden raus und schneide ihn ab.